Was geht, meine Freunde des besten Musikgeschmacks hier auf diesem Planeten? Herzlich willkommen hier auf meinem Kanal, da bricht der Nacken. Wir sind heute hier wieder mit Kim Dracula und dem Song Drown. Ich habe ungefähr eine vage Vermutung, wo mich dieses Lied gefühlstechnisch hinbringen wird, da ich auf Make Me Famous reagiert hatte. Falls ihr das noch nicht gesehen habt, checkt das Video aus. Ultra fetter Sound. Also, ich war selten so baff, Leute. Also, ich würde sagen, bevor wir jetzt hier wieder anfangen auszuschweifen und zu reden und zu reden und zu reden, fangen wir einfach direkt an. Wir gehen jetzt einfach direkt rein. Wir setzen uns hier die Kopfhörer auf, liebe Freunde. OBS läuft. Ich hoffe, ihr seid bereit. Ich drehe mir meine Kamera ein bisschen zurecht. Ja, ich denke, es passt. Es passt schon. Leute, Drown von Kim Dracula in 3, 2, 1. Ah ja, okay. Kurzer Ausschnitt. Okay. Ich habe keine, also 3 Minuten, knackige 3 Minuten. Meine Frau schläft und mein Sohn schläft. Also, wenn das jetzt zu krass wird, liebe Freunde, dann habe ich ein Problem. Okay. Oh. Oh, hab ich Gänsehaut gekriegt. Einfach mal. Der Typ kann Chorusse, der kann Refrains. Boah. Okay. Digga, was? Ich muss zurück. Die Polizei, warte mal kurz, wir müssen das mal kurz analysieren. Die Polizei, der steigt aus dem fucking Ambulance raus, ja? Die Polizisten ziehen sich aus. Männer ziehen sich aus und laufen an der Leine, Digga. Wo kommt der denn her? Man hört ihn einfach im Hintergrund, den Saxophon spielen. Ich kack ab. Was ist das für ein Bild? Ja. Da war sie wieder. Ne? Ja, Digga. Wait. Ah, das ist krank. Nani? Okay. I'll be fucking drunk. Ja. Ich habe mir zwar einen Breakdown gewünscht, aber der Refrain ist auch ultra nice. Fetter Refrain, Leute, Alter. Schon wieder. Kurz Disco, Digga. Nice. Was soll ich sagen, Digga? Warte.
Hallo, Dracula. Okay. Fortsetzung? Eventuell? Ich muss noch mal kurz zurück. Das gleiche Saxophon. Leute, was ist das wieder für ein sicker Scheiß gewesen? Nicht so krass wie der Song davor mit Make Me Famous. Also nicht so krass wie der Song Make Me Famous, aber man hört einfach diese Einzigartigkeit von Kim Dracula in diesem Song raus. Die Refrains von ihm, die sind einfach absolut erste Sahne. Ich habe selten so schöne Refrains gehört, die sind wirklich schön fürs Ohr. Ich liebe ja Refrains, es fuck. Falls ihr meine Band noch nicht kennt, Bad and Breakdown, mal abchecken, lebt auch von Refrains. Also es ist, das braucht das. Also gute Metal-Musik braucht sexy Refrains, liebe Freunde, das ist einfach Fakt. Und Kim Dracula kann das. Das waren wieder ein paar Überraschungseffekte, geile Lacher mit eingebaut von ihm. Und das Saxophon ist, darauf habe ich eigentlich auch gewartet, dass sie das irgendwie wieder einbauen. Freunde, schreibt mir in die Kommentare, ob es euch gefallen hat, der Song. Ich finde ihn nice. Hat jetzt nicht so diesen Wiederholungsfaktor wie Make Me Famous, aber muss es auch nicht. Ich meine, das ist, muss man auch erstmal auf die Idee kommen, so einen Song zu schreiben wie Make Me Famous, ne? Liebe Freunde. Also, schreibt es mir rein, ob es euch gefallen hat. Und smackt den Like-Button weg, wie immer. Abo reinklatschen, wenn ihr noch keins reingeklatscht habt, liebe Freunde. Das hilft diesem Account enorm. Und ja, wir sehen uns beim nächsten Mal, liebe Freunde. Macht's gut. Ciao, Bello.